Also ganz im Ernst, ich habe schon viele trostlose Städte gesehen, aber wir sind hier in Batman, in der Türkei. Und das ist echt sowas von grau und trostlos, dass man sagen kann, diese Wasserfantäne da hinten, das ist der stolz der Stadt. Ansonsten hat der Ort Batman nichts, aber auch wirklich nichts zu lieben. Und wir verbringen gerade unser Nachmittag bei Kass und Kuchen in einem Gerner Hotel hier nebenan, weil ansonsten kann man hier nichts machen. Also für alle Katastrophentouristen Fahrt nach Batman in der Türkei sehr schön, sehr, sehr schön.